Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer Reaction nicht im Stream. Wieso nicht im Stream? Ganz einfach, ich bin morgen am Montag, wo ich den Livestream mache, dann mache ich den Livestream, aber ich bin schon auf dem Roadtrip, dementsprechend bin ich nicht an meinem Setup, kann keine Reactions machen, sondern mache einen Real-Life-Stream, einen IRL-Stream auf dem Handy, machen wir den mal 19:30 auf jeden Fall, beziehungsweise heute, wenn ihr das Video seht, 19:30 Livestream. Und jetzt reagieren wir aber trotzdem noch auf das Video. Diese Woche wird es ein bisschen still auf dem zweiten Kanal, aber dafür jetzt noch Schweizer TikTok Cringe. Let's go mit dem Adis Video, mit dem Videos Adi. Let's go. So, bevor das Video losgeht, noch der Witz vom Tag. Der Witz vom Tag. Was ist der Unterschied zwischen Corona und den Videos von Maelo? Oh nee. Nee, schon jetzt. Corona nimmt immerhin jemand ernst. Bro, wenn Tennis als olympischer Sport zählt, dann wärst du safe bei der Paralympischen. Freundinnen und von draussen, herzlich willkommen. Hey, was soll das? Was soll das? Mir nimmt, ja, okay, ja. Mir nimmt jemand ernst? Oder nein? Mir nimmt eben niemand ernst. Ich bin blöd, ich muss nochmal zurückskippen, Mann. Corona nimmt immerhin jemand ernst. Jo, gefühlt die einzige Person, die Corona noch ernst bin, habe ich manchmal das Gefühl, bin ich. Sonst nimmt es niemand mehr ernst. Sieht doch der Typ hier, sieht der so aus, als ob der das würde ernst nehmen. Ja, genau. Also, ich will meinen Clip nochmal sehen, das ist nämlich das Beste. Bro, wenn Tennis als olympischer Sport zählt, dann wärst du safe bei der Paralympischen. Freundinnen und von draussen, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ich hoffe, ihr habt alle einen schönen 1. August und ein schönes Feuerwerk gehabt. Das Video wird auf jeden Fall ein Feuerwerk an Cringe. Did you tell him he could play with fireworks? I can't believe. Oh, Jaden. Ich weiss, es ist schon mehr als 1,5 Monate her, seit es so richtigen TikTok-Cringe gegeben hat. Ich kann mir aber aus vertraulichen Quellen sagen, dass es nicht mehr so viele Schweizer Cringe-TikToks gibt. Aber wir schauen, ob das stimmt. Die Regeln sind ganz einfach. Wir schauen uns Schweizer TikToks an und dürfen nicht cringen oder lachen. Oh, aber jetzt könnte etwas kommen. Und zwar habe ich ja letztens mit TikToks. Ich habe ja letztens mit TikTok-Videos angefangen. Aber ich würde mal stolz behaupten, dass meine TikTok-Videos nicht so cringe sind. Und ich mache dann nochmal ein Video, wo ich erkläre, wieso, warum, weshalb, wo ich jetzt die Videos mache. Let's go, ich mache weiter. Bring that ass back like a boom boom. Und damit nehme ich meine Aussage wieder zurück, dass es anscheinend keine Schweizer Cringe-TikToks mehr gibt. Und da kann man auch wieder mal sagen, dass nicht nur ein Cringe-Brille muss aufgesetzt werden, sondern zwei. Und am besten einfach gerade noch. Dann mache ich auch gerade einfach Cringe-Brille. Let's go, wir bleiben drin. Eine dritte, einfach für die Sicherheit. Aber Sarah Leutenegger ist ja anscheinend schwanger. Ich denke, da kommt noch das eine oder andere TikTok mit ihrem Kind. Ich finde mein Gesicht spezieller, auffallender und markanter. Bravo. Shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark. Nein, nicht schlecht, das ist nicht schlecht. Also ich weiß nicht, vielleicht ist ja das eine gute Methode, um die Noten zu desinfizieren, aber gehen so die Noten nicht kaputt? Oder bin ich einfach dumm? Das Gute ist ja, ich muss gar keine Noten desinfizieren, weil ich eh kein Geld habe. 85 Stutz, meine neue Gesichtsmaske. Wir sind in Frankreich, machen Pause. Autobahnraststätte heisst Maske tragen. Okay, ich habe eine Maske auch. Mit Schweizer Kreuz. Aber ich glaube, wir sollten sie, glaube ich, so anziehen oder so ähnlich. Jo, die Leute, aber alle Leute, die die Maske verkehrt oder falsch anlegen, raus hier, Jungs. Autobahnraststätte heisst Maske tragen. Digga, ich merke, das ganze Cringe-TikTok-Format macht einfach mit der Zeit nicht mehr so viel Sinn, weil Nee. meine grösste Plattform ja eigentlich TikTok ist mit 350'000 und ich mache mich eigentlich über die Plattform lustig, was ja keinen Sinn macht. Darum kann ich euch jetzt ein bisschen TikTok-Cringe zeigen, wo ich produziert habe. Ich bin zum Beispiel diese Woche mit dem Robin von Schweizkiste in Zürich gewesen, um so ein bisschen zu testen, wie gut Er hat einfach kein TikTok-Cringe gefunden, kein anderer. Aber man muss einfach noch sich selber plagen. Apropos, folgt mir, @milo.romanikappa. die Schweizer die Nationalhymne kennen. Und es hat sich herausgestellt, dass die Schweizer die Nationalhymne richtig gut können. Dreht's im Morgenrot daher. Dreht's im Morgenrot daher. Guten Morgen. Seh ich dich im. Im was? Aus welchem Number One Hit kommt die Line? Seh ich dich im Strahlenmeer. Das war Helene Fischer. Ja, wahrscheinlich, oder? Egal wie unbekannt du bist, die Schweizer Nationalhymne ist unbekannt. Da sehen Sie den wunderbaren Gotthard-Pass von der Schweiz. Und weil wir ja in der Schweiz sind, habe ich gedacht, ich jodle mal hier für euch. He? Also be ready. Nein. Bitte, bitte, mach alles. Aber bitte tu jetzt nicht jodeln. Sie sieht aus wie eine, die nicht jodeln kann. Das ist doch die von diesen Girls, die drei Girls, die wir da einmal drauf reacted haben. Das ist eine von denen. Aha, jetzt kommt Jodel, okay, hören. You really thought. Puh! Haben wir noch mal Glück gehabt, Digga. Jetzt habe ich schon gemeint, sie tut jodeln. Später. Ioli duala, iduli duala, ioli duala, iduli duala. Also solche TikToks machen nicht, wirklich nicht. Genau. Wobei, so schlecht ist es gar nicht gesehen. Ja, li, du, li, du, li, du, li, lu, li, du, li, du, li, du. Jo, das ist ein Riese. Oha, was ist das für ein Brocken, Digga? Erstmal einfach Meine Mutter hat mir immer gesagt, beim Wandern, du darfst kein Stein, auch wenn es so ein grosser war, so ein kleiner, ein Millimeter gross, nicht abwerfen. Sonst könnte es eine Kettenreaktion geben und zuletzt ist so ein Stein irgendwo. Das wollen wir nicht. Ein Stein abschießen. Könnte nicht sein, dass irgendwo dort unten jemand chillt. Okay, gut, es sieht jetzt nicht aus, als würde irgendjemand dort unten chillen. Aber es super lustig wäre, wenn ich das Video gepostet hätte und dann hat einfach 20 Minuten einen Artikel darüber geschrieben, wie gefährlich das ist. Ja, also 20 Minuten, ach, ja. Kein Kommentar zu 20 Minuten. Ach nee, Digga, die haben wir auch schon mal in einem Video. Und wieso? Wieso hat sie immer einen Topf auf dem Kopf? Sie hat immer einen Topf auf dem Kopf. Kann man das mal irgendjemand erklären? 3, 2, 1. La, la, ta, aha. Hier, meine Damen und Herren, sehen Sie ein typisches Beispiel, wenn sich drei Boomers auf TikTok verirrt haben. Wer von euch jetzt nicht so viel Fernsehen schaut, die drei sind von Glanz und Gloria. Das heisst, Ja, beim SRF, ja. SRF hat nach 300 Jahren auch den Weg auf TikTok geschafft. Nice. Und für das kommt jetzt unser rasende YouTube-Reporter, der Adi Totoro, zum Einsatz. Mein Name ist Adi, ich bin 20 Jahre alt, mache auf YouTube Vlogs, Challenges und Unterhaltungsvideos. Einfach für die Sicherheit. Ach nee, Digga, jetzt chillt sie auf dem Riti-Seile. Wieso chillt sie jetzt auf dem Riti-Seile? Und wieso hat sie jetzt keinen Topf auf dem Kopf? Ah, das ist die gleiche. Ich habe die ganze Zeit schon ein Kaugummi im Mund. Ich glaube, ich muss den mal wegschießen. Was bist du am Fluchen? Ah, verdammt, wer rührt Kaugummi am Boden? Ich check's nicht. Ja, das war gut gewesen. Das ist gut Saturday gewesen, Adi. Sunday. Ich weiss nicht, wer das heute machen. Kuss geht raus an Saturday Sunday. Jetzt hat sie die Töpfe in der Hand. Nächste. Okay, hat's dir grad ausgehängt oder? Ah, du bist kein Zahnarzt, sorry. Bro, verpiss dich, Mann. Ich finde, der Zahnarzt hat seine Maske völlig falsch an, Digga. Autobahnraststätte heisst Maske tragen. Was ist das von einer Baba Greenscreen gsi von dem Typ? Oh Mann. Oh, da ist schon die Familie Sulzer. Ich bin parat. Down south, hood baby, hood baby. Make all the girls go crazy, go stupid. Look up, down to the side. Ja. Also Mutter und Vater Sulzer, die machen alle Scheiß mit. Ja. Das ist aber auch wirklich etwas, was nur die Familie Sulzer schafft, dass die ganze Familie in einem TikTok mitmacht. Also ich finde es mega nicht schlimm, dass sie das machen, aber wenn ich meine Eltern würde fragen, ob sie mit mir ein TikTok machen wollen, Digga, die würden mich safe gerade zur Adoption freigeben. Los mal mein TikTok, Mann, das soll doch gar kein Front sein. Doch da tut der jeder, als wär er der nächste Bond sein. Auch so ein Video zu machen, muss ein bisschen gekonnt sein. Doch der Algorithmus weiss nicht Besseres und belohnt sie. Komm, belohn doch mich mal, ich flowe wie der Rival. Ich übe einfach jeden Tag und das auch ohne Beifall. Oha, Digga, das ist ja nicht mehr schlecht gewesen. Ist das Konkurrenz für Prinz Norin und den Nilay? Man weiß es nicht. Hallo zusammen! Ich gebe ihm auf jeden Fall ein 7,5 von 10. Oha Leute, wir sind in der Vibe-Zone angekommen, er hat die gleiche Brille. Let's go! Bro, ohne Scheiß, ich sitze da in meinem Zimmer, mache irgendwelche komischen Dance-Moves zu meinem TikTok. Es ist kein Schweizer TikTok gewesen, aber der Vibe, der ist da gewesen. Heute ist Shooting Time. Es ist wieder Zeit für unsere Lieblings-TikTokerin Sarah Leutenegger. Wir sind gespannt, was sie als Nächstes macht. Wir werden heute im Kornfeld shooten. Guck mal, wie schön das aussieht. Und der Fotograf heute ist Steven. Und so sehen die ersten Bilder aus. Kurzes Umziehen und dann geht's auch schon weiter mit dem zweiten Look. Im Kornfeld innen shooten für ein nices Insta-Pic. Jeder Bauer würde es empfehlen, weil die finden das mega nice, wenn man so ins Feld geht und alles ein bisschen runtertrampelt, weil die Bauern, die haben nicht so viel Bock auf viel Ernte. Ich persönlich würde jetzt auch nie das typische «Ich stand im Weizenfeld innen» Insta-Pic machen. Würde ich nie machen. Digga, was ist heute los? Wieso gehen alle Leute Wein aus? Digga, die Winzer arbeiten das ganze Jahr lang für den Wein und die machen für ein TikTok Cases aus. Und die Obdachlosen in der Stadt so gut, dass er darin badet und wir das nicht essen können. Und an der Stelle ist es auch schon wieder gesehen von der wöchentlichen Dosis TikTok Cringe. Ich muss sagen, TikToks heute sind nicht einmal so cringe gesehen. Falls ihr wirklich cringy TikToks seht, schickt sie mir auf Instagram @aditotoro. Wir sehen uns am nächsten Sonntag bei einem neuen, freshen Video. Und bis dann, zieht eure Masken an. Peace und Blümchen. Autobahnraststätte heisst Maske tragen.